Liebe Veronika, in zehn Tagen kommen wir zu dir. Ich weiß nicht, was dann geschehen soll, aber ich und Melissa kommen mit voller Kraft. Liebe Grüße, Gustavo. Die Romantik ist weg und kommt niemals wieder, damit müssen alle heutzutage rechnen. Union, cemitério, train, where have you been, terrazzo diagonal, sala, I got lost.